Corfu de la Vie von Cumano, Lord Romino. Aus der Zucht des Gestüts Haras de la Vie in Belgien, Kuwait. Sein überragendes Springvermögen zeichnet den Hengst aus. Trotz seiner Größe zeigt er sich patent mit sehr gutem Reaktionsvermögen am Sprung. Für seinen zukünftigen Einsatz im Springsport ist die große Qualität seiner Galoppade von großer Bedeutung. Corfu steht noch stark in seiner Entwicklung, kann jedoch im Training bereits durch seine Kraft und seine Cleverness überzeugen. Seinen 14-Tage-Test schloss er in Schlickau erfolgreich mit einer gewichteten Gesamtnote von 7,83 ab. Große Linie, eine starke Oberlinie und ein korrektes Fundament sind die Points, die den Cumano-Sohn besonders kennzeichnen. Corfu ist in Belgien geboren und das Ergebnis intensiver Bemühungen seines Züchters Erik Gusens. Er paarte die damals 23-jährige Hera mit Cumano an, von dem nur noch TG in sehr begrenztem Umfang zur Verfügung stand. Das Blut des Cassini I prägte eine ganze Epoche in der Holsteiner Zucht. Sie erreichte ihren Höhepunkt im beeindruckenden Gewinn der Weltmeisterschaft seines Sohnes Cumano 2006 in Aachen unter Jos Lanzig. Cumanos Bedeutung liegt neben seiner sportlichen Karriere ebenfalls in seinem züchterischen Wert. Vor allem in Belgien und Frankreich zum Einsatz gekommen, und nur wenige Jahre in der Zucht eingesetzt, ist er durch Nachkommen wie Neptun Bricourt, Navalo de Poeton und Chili Pepper van der Helle in aller Munde. Corfus Mutter und ihre weitere Abstammung sind von besonderem Wert und Nachhaltigkeit. Die Lord-Tochter Hera brachte den gekürten und im Sport erfolgreichen Hengst Colore sowie die ebenfalls international erfolgreichen Colora und Kido van der Helle. Danach folgen mit Romino und Sacramento Song zwei für die Zucht der Familie Witt sehr typische Hengste in der weiteren Mutterlinie.